Also, ich fang an mit einem Gedicht über die Hollerstar. Das ist übrigens die Pflanze vom Jahr 2024. Ist der Garten noch so klar und wie's bei uns ist, voller Star. Da hinten an der Gartenmauer ist noch ein Platzl für ein Hollerstar. Der Holler ist fürs Haus ein Segen, bei die Altvordern ist es schon so gewesen. Im Juni, wenn der Holler bleiht und die Sonne am höchsten steht, das ist die allerschönste Zeit, bloß schad, dass das nie lang so bleibt. Da gibt's Hollerkirchel und an Hollerwei, das alles schmeckt so gut und so fein. Eine wahre Pracht ist um die Zeit die Hollerstauern hinten an der Gartenmauer. Im September geht noch das anner Miedl in Garten und zupft Hollerdirndl. Fürs Hollermus und für den Saft, der ist gesund und voller Kraft. Und bist im Winter mal krank, dann nimmst du Schalen voll Hollertrunk. Gewiss wirst bald wieder pumperlgesund, die Windgeher wie aus dem Grund. Unsere Vorfahren haben schon allerweil kennt und auch jetzt Gesundheitsbäckel nennen's. Am Holler ist nix Giftiges dran, der kann a jeder Krankheit an. Drum wird das Sprichel noch lang überdauern: Ein Hut muss ziehen vor jeder Hollerstauer.